herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute gibt's mal eine kleine Runde Rocket League und koaner fahrt von uns zwo hin und jetzt gibt's schun 1:0. Jawohl. Jawohl. So muss sei. Was machst denn du? Ja, versuch's du mal. Nein, danke. Ja, okay, ich probier's. Okay. So, zurück. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Jawohl. Aha, do sieht ma, wer's kann. Boom! Gesessen. Schau, der liegt jetzt wieder. Oh, die möcht ich haben. Jawohl! Geh weg! Wo is der Geier? Ja, und dann stirbt er noch selber. Da reicht's mir schon wieder. Nix gesehen von dem. Den hab ich umgebracht und dann krieg ich nix. Da, geh weg! Der geht. Der geht nei. Das ist deiner. Das ist. Hey, hast du nicht berührt? Nee. Hast du mein Traumtor grad gesehen? Das ist kein Distanztor, oder was? Schau noch mal, ich hab nicht berührt. Tja, das war meiner. Hast du das nicht gesehen? Den hab ich gezahlt. Vor allem, wo warst denn du? Du warst ja. Den Typen hab ich gezahlt. Schmiergeld. Verstehst? Schmiergeld wegen Auto. Schmier. Aha. Wart. Ach, da kannst du umstehen. Wart, jetzt spring du, ich geh auf die zu. Ah! Nein, ein Leben. Oh. Ein Schuss, was gemacht. Zweiter Kill nacheinander. Die Behinderte, sie kann keine Englisch spielen. Alter, schon wieder einen gekillt. Was bin ich jetzt grad? Ich bin on fire. Na, na, na. Und jetzt bin ich tot. Triple Kill. Oh, hä? Ach ja, genau, das war aber Dusel. Ja. Na, also, ich hab's aufgenommen, Leute. Wenn's nicht hängt, dann sagt's, dass das Können war. Das würde ich nicht hochladen, wenn ich du wäre. Lad ich nicht hoch, aber ich lad ein paar So wie wir grad zerreckt worden sind. Die Leute, wo sich das anschauen, die kennen sich nicht aus. Ja, gar nicht. Nicht Underground, nein. Doch, Underground. So, jetzt räumen wir mal da auf hier. Ja. Wie ich davor, gell? Ja, ja. Das war dreimal Glück, Freundchen. Da hat wenigstens. Hey, was? Hab ich die da mal erwischt? Hab ich die da mal erwischt? Ja, du hast durch den Zaun geschossen, mir einen Headshot gegeben. Das war nichts Können. Ich bin einfach nur vorbeigelaufen. Ja, jetzt kommen die Ausreden. Du hast auf den ganz anderen gefeuert, ja. Jetzt kommt schlechter, okay, ihr habt's gewonnen, aber. Schlechter Gewinner, oder? Schlecht, ja, ihr habt zwar gewonnen, aber das kann man einfach nicht zugeben, dass es einfach ein Meisterschuss war. Ja, ein Meisterschuss, wenn er geplant wäre, schon, ja. Der war geplant. Ja. Ich hab sogar den Wind mit einberechnet. Got bullets for you. Hat er geklärt, geklärt, souverän geklärt. Befreiungsschlag. Nochmal. Oh oh. Da fliegt Schraum. Da fliegt Schraum. Geklärt. Wart, na, jetzt geh ich einmal. Du hast ja davor schon die ganzen Punkte geschnorrt. Du! Ganz, ganz dünnes Eis, mein Freund. Deswegen schauen wir mal da rein. Somebody spilled raspberry juice all over the floor. Ja. Das ist nur Saft, Junge. Nur Saft. Alter! Man hört ihn, man sieht ihn ja auch. Aber trotzdem bin ich tot. Here comes the hammer. Jetzt sind sie nicht drin. Ja, einen. Ja, nice. Schöner erster. Ich glaub, die waren gestern beim Saufen. Ich glaub, die waren gestern beim Saufen. Ich glaub, die waren gestern beim Saufen. Ja, okay, ja, scheiße. Und los. Holz. Ja! Nein! Lincoln, Scheiße! Wow. Okay. Jetzt aber. You're no match. Submit! Okay, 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 jetzt packen mer's aber, jetzt packen mer's. Submit! Einfach net an mich ohne lassen, Schatzi. Schatzi. Slashy, slashy. Oh, der hat gesessen, der hat gesessen. Wart schnell. Wart, kann ich ihn vielleicht so in der Hand haben, dann kannst du auf mich aufspringen. Halt, tu mal. Jetzt schau her. Alter, sind wir mir Matzner. Great job. Immer doch. Meins, vorbei. Warte, ich hab grad Dings. Kann irgendwie Pause machen? Komm, beweg dich. Komm, beweg dich. Bin schon da. Hä, wieso fährt denn der irgendwo hin? Ich weiß nicht. Bin mir jetzt grad voll rumgesponnen. Jetzt machen wir die, jetzt wird der Klotz vom oben kommen. Die muss jetzt zu groß werden und den fangen, ja. Was ist denn das? Kann ich zusammenschlagen? Hey there, handsome. Wanna pimp up your style? Sounds like a great deal. Was ist denn das? Das ist Astounds, oder? Also für mich ist das Astounds. Warum ist denn der so blau? Bestimmt blaues Blut drunter. Wahrscheinlich von mir. Versteht's, Leute? Blaues Blut. Ja. Boah, Gott. Zerstörung hier. War das knapp. Das war eine souveräne Glanzparade. Der geht. Ist drin. Den hol ich mir noch! Meins, meins, meins! Nein. Das geht dich einmal gar nichts an. Oh! Schön Bohne rein. Hast es verdient. Hello, darkness, my old friend. Nein! 60. 60. 60 ist schon keine gute Zahl nicht. 60, 68, da, der kann auch nicht gut sein. Okay, jetzt hab ich's mal mit den 60er-Fans verscherzt. Jetzt bin ich mal wieder Zeit lang Start.